Wir können zum ersten schon einziehen. Perfekt! Jetzt fängt unser Leben richtig an! Leben bedeutet trotz Scheiße das Lachen nicht zu verlernen. Ich bin krank. Bastian wird Ihnen die Infusion geben. Kann er das? Keine Sorge. Hier habe ich mir selber gestorben. Leben heißt sich zu verändern, auch wenn man nicht will. In ungefähr drei Wochen werden dir die Haare ausgehen. Und unten? Auch. Na toll. Eine Babymuschel. Du musst dich erst dran gewöhnen. Ich sehe aus wie vom Klingobil. Kannst du hier raus? Heute bin ich blond. Perücken sind mehr als nur Haare. Dass ich anders aussehe, bewirkt, dass ich mich anders fühle. Pam kann lachen und einfach Spaß haben. Yes, Baby! Daisy nimmt sich, was sie will. Daisy will einen Mann. Blondie interessiert sich nicht für Schleimer und für 0815-Männer. Okay. Zulässig kein Scheiß erzählen. Versuch haben die Leute Respekt. Lydia, die muss nicht viel machen. Die Nachricht kommt an. Platina ist die Königin der Nacht. Das ist mein Kampf. Mein Schicksal. Meine Stimme. Ich habe deinen Blog gelesen. Ich mag total, was du schreibst. Ehrlich? Du schaffst das. Mein Leben. Nicht geräuschlos atmen, sondern lauthals nach Luft schnappen. Einfach genießen. Ja. Ja. Ich brauche, was du mit der Perücke besser hält. Also wirklich. Auch wenn man krasse Bewegungen macht. Was haben wir denn vor? Was haben wir denn vor? Was haben wir denn vor?